So, Alge macht den Start heute hier. Hallo, willkommen zu einem neuen Video. Auf welchem Kanal? Auf meinem Hauptkanal. So, bei Hatzrider. Bei Hatzrider. So, wir sind heute an den Fischteichen. Und was haben wir vor? Eigentlich wollen wir nur ein kleines Feuer machen und ein paar Würstchen grillen. Eigentlich nichts Besonderes, aber irgendwie, ja, schreiben immer so viele, ja, Hatzi, fahren wir wieder zu den Fischteichen und grillen mal wieder ein paar Würstels. So, dann machen wir das auf jeden Fall, ne? Kira, Askan, lecker! So, sind wir wieder angekommen, ein kleiner Kern. Ich weiß nicht wieso, aber in letzter Zeit mache ich immer hier drunter Feuer. Hier ist so eine kleine Lagerfeuerstelle, weil mein Vater ist oft hier mit den kleinen Kindern von Toni, meiner Schwester. Ja, die haben so eine kleine Bude gebaut. Ja, ich weiß nicht, ganz bequem hier, weil wenn es mal regnet oder so, hat man hier wenigstens ein bisschen Schutz. So, Eike, Können wir auch mal hier übernachten, hä? Also jetzt ja, nicht unbedingt im Winter, aber... Ich habe überlegt, so eine kleine Hütte irgendwas hinzubasteln. Ist eigentlich so ein ganz cooler Spot. So, fangen wir mal an, ne? Jawohl. Ich habe vor kurzem gesagt, also viele haben es ja mitbekommen, ich habe mir eine neue Säge gekauft und hier gibt es auch noch so eine kleine Mini-Axt, die kostet 10 Euro oder so auf Amazon. Werde ich euch unten mal verlinken, wie die jetzt ist, keine Ahnung, die fühlt sich auf jeden Fall gut an und die habe ich mir gekauft, wenn wir nämlich Holz schneiden, wenn wir jetzt irgendwo Enduro fahren sind, kann ich mit der kleinen Axt direkt das Holz so ein bisschen klein hacken. Ja, ich habe jetzt einfach so mitgenommen, weil ich die irgendwie hatte. Ja, hier habe ich noch so ein schönes Messer, das ist eigentlich zum Sprengen. Braucht man das. Hier habe ich jede Menge Holz, das habe ich diesmal von meinem Papa geholt und gerade noch. Und zwar aus dem Grund, wenn ich jetzt von hier irgendwo Holz nehme, dann ist es wieder, dass es so nass ist und dann dauert es wieder Ewigkeiten, bis das Feuer in Gang kommt. Deswegen habe ich jetzt einfach ein bisschen trockenes Holz von zu Hause geholt. Die Gipfelstücke nehmen wir hier ein bisschen runter. So. Hier haben wir Brötchen drin. Leider ist heute Sonntag, also blieben nur Aralbrötchen über. Hier haben wir eine schöne kalte Cola. So, und noch ein Becher. Die guten Kräuternwürstchen, das sind einfach die besten Würstchen, die es gibt. Ja, weil heute Sonntag ist, hatte ich nur noch die Packung von gestern noch. Also wir konnten nichts anderes kaufen. Und die gute Sehusa-Soße. Also wer die noch nicht kennt, das ist so aus unserer Region. Die kostet 5 Euro so eine kleine Packung. Also ich habe die vorher auch noch nie gegessen. Gestern das erste Mal. Der Hammer einfach nur. Einfach absolut der Hammer. Also wenn ihr es irgendwo seht, wo es die zu kaufen gibt, kauft sie euch. Also wirklich. Abnormal. Geisteskrank. So, und hier habe ich natürlich noch Pappe. So. Mal Feuer. So, und das Papier hier. Oh, so. Ja, sieht ganz gut aus. Zack, auch da rein. Ja, sonst habe ich noch ein bisschen Pappe von zu Hause. Mache jetzt einfach so ein bisschen rum. Zack, zack, zack. Zack. Ich weiß gar nicht, wieso die Leute so gern Fischteichvideos gucken. Zum Beispiel jetzt, wir machen jetzt einfach nur ein Feuer, grillen ein paar Würstchen und... Ja, weil es cool ist. Aber irgendwie mögen das mega viele. Ich weiß auch nicht warum. Schreibt einfach mal in die Kommentare, warum ihr so gern Fischteichvideos guckt. Erklär es nicht. Also ich bin hier auch gerne. Vor allem im Sommer. So. Hier hast du deine Ruhe. So, das mal als Anzünder hier. Wir können einfach hier ein bisschen das Kleingehackt, also die Späne. Das Anmachholz. Zack, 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 zack. So, ich drücke jetzt einfach mal so grob so ein bisschen rum. Eigentlich ist immer das Schau, wenn man so eine richtige Pyramide baut, innen drin, ja, das kleine Holz und nach außen hin immer dickeres, aber ja, wir wollen jetzt hier kein Profifeuer machen, sondern einfach nur ein paar Bratwürste essen. Esseln, sage ich. Esseln. Esseln. Was ist das für Deutsch? So. Ja, sieht gut aus.
Meinst du? Ja. Ich packe mal ein bisschen kleines Herz drauf. Das sieht eigentlich ganz gut aus, was ich hier gebaut habe. Ach, so ein Feuerchen ist gar nicht schlecht. Ich Bei den so Temperaturen. Ja. So, das lassen wir jetzt ein bisschen kommen. Oh, Scheiß. Das verbrennen wir auch noch. Pack's einfach hier oben drauf, so zack. Das brauchen wir noch 2 Stöcker, ne? Mhm. Wo die Würstels aufspieseln. So, nehmen wir mal einfach das Messer. Ich denke, das sollte reichen. Gehen wir auf Suche nach einem guten Stock. Obwohl, meiner steht hier, glaube ich, noch. Ich brauche gar keinen neuen Stock. Ich hab noch einen. Für alle, die es mitbekommen auf Instagram, war ja vor ein paar Tagen hier und habe mir eine schöne Mettwurst hier gemacht. War sehr gut. Ja, hätte ich auch gerne gehabt. War sehr, sehr, sehr gut. Ja, mein Stock geht auf jeden Fall noch, den behalte ich auch. Aber ich konnte es selber bei Instagram dann verfolgen, wie du schön die Mettwurst isst, während ich esse und du frei hast und es dir gut gehen lässt. So ist er. Das ist ja. So ist er. So. Also brauchen wir nur für Eike einen kleinen Stock. Ja. Come on. Das sieht gut aus. Ja, flieg noch rein. So, das sieht ja gut aus, oder? Ja. Mal ein bisschen die kleinen Äste hier ab. Perfekt. Mal ein bisschen die Rinden hier noch ab. Aber der ist ein bisschen dick für die Bratwurst, ne? Zum Aufspieseln. Passt. So, das Feuer sieht schon mal ganz in Ordnung aus. Ich mache mal hier mal an den Stöckern ein bisschen die Rinde ab. So grob. Hier vorne auch noch einen kleinen Äst. So. Und dann halte ich hier einfach kurz über dem Feuer. Fertig ist er dann. So, wir warten jetzt ab, bis das Feuer richtig in Gang gekommen ist und dann geht es gleich weiter. So, jetzt habe ich es auf den Stock und jetzt brauche ich nur noch übers Feuer halten. So, fertig ist es. Hast du Soße drauf gemacht? Na sicher. So Leute, jetzt guckt euch mal diese geile Bratwurst an. Sieht die nicht gut aus? Lecker. Ja, die ist zwar überall ein bisschen aufgeplatzt, liegt aber an der Hitze einfach. So, jetzt mache ich mir noch ein Brötchen hier kurz drauf. Paff. Und brutze jetzt auch noch mal kurz an. Und was ist das mit Knoblauch? Ja. Oh, lecker. Leute, das ist Lifestyle. Schön in der Natur sitzen, kleines Lagerfeuer machen, ein paar Würstchens grillen, schönes Brötchen dazu, ein kaltes Getränk. Die Ruhe genießen. Ja. Geil. Einfach mal raus aus diesem ganzen Alltagsstress. Also ich mache sowas echt gern. Also ich weiß ja nicht, wie es bei euch aussieht, aber die heutige Jugend, die verbringt ja eher ihre Zeit zu Hause vorm PC oder vorm Handy und zocken. Aber gibt es Leute, also gibt es wirklich welche, die jetzt sagen wir mal unter 18 sind und die sowas auch regelmäßig machen, in den Wald irgendwo gehen, ein Lagerfeuer machen, ein paar Würstchen grillen oder
weiß ich nicht, sowas in der Art. Wenn ja, schreibt es auf jeden Fall mal unten in die Kommentare. Würde mich jetzt mal echt interessieren. Oder seid ihr eher so die Leute, die sagen, habe ich gar keinen Bock drauf, guck mir sowas zwar gerne an, aber ich selber würde es nicht machen, sondern ich zock lieber oder so. Weil sie es so langweilig finden oder so. Ja, aber ich wette, es gibt haufenweise, die gucken die Videos gerne, aber machen sowas selber gar nicht, weil die gar keinen Bock dazu haben. Aber die gucken sich sowas halt gerne an. Schreibt es auf jeden Fall mal unten in die Kommentare. Würde mich mal interessieren. Also jeder, der die Möglichkeit hat, sollte das mal machen. Auf jeden Fall. Das ist so chillig. Und man kann echt mal abschalten von diesem ganzen Alltagsstress. Die Leute, die jetzt in der Großstadt wohnen, okay, klar. Ja, wo willst du da Lagerfeuer machen, ne? So Leute, wir sind fertig mit Essen. Wir lassen das Lagerfeuer jetzt noch ein bisschen runterbrennen. Wird auch langsam dunkel. Ne, Eike? War aber auf jeden Fall lecker. Ja, und wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da und einen Kommentar. Und ich denke mal, das werden wir jetzt bei der kalten Jahreszeit öfter noch mal machen. Ja, würde ich auch sagen. Und dann bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao. Tschüss.